Ja, hallo und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge World of Warcraft. Wir sind kurz davor, mit dem Sekutor Mewix zu reden, vom Haus der Auserwählten, weil wir hier eine Quest bekommen haben, dass wir ihn hier treffen sollen. Und ich würde sagen, wir fangen doch direkt einmal an, mal güchseln, was er uns hier zu erzählen hat, und klicken mal an. Helfen! Aber wir müssen sogar helfen. Konstrukte, Stellung halten! Unser Sieg ist nah! Ja, das glaubst du aber auch nur du. Der Wald nutzt uns hier nichts. Es sind zu viele. Zeit für eine neue Strategie. Stellt euch Okay. tot. Leichen sammeln sie immer ein für neue Teile. Ja, aber die fressen die Geht auf. vor. Ich sorge für Ablenkung. Okay. Kommt her, Verräter! Das Haus der Konstrukte wird fallen! Ergreift diesen Narren! Okay, also die Ablenkung von ihm ist, er tötet einfach. Also probiert, wie es aussieht, alles töten, was nur geht. Und wir legen uns tote Tonnen und hoffen, dass wir nicht aufgefressen werden. Ja, aber er frisst mich doch! Hä? Okay, wir sind hier am Leichenhaufen. Der andere ist, wie es aussieht, gefallen. Indem dass er versucht hat zu kämpfen. Wir haben, wie es aussieht, der Chef gesehen. Muss ich da jetzt die Leichenteile wegrühren? Oh mein Gott! Okay! Ja, moin! So, dann haben wir damals, glaube ich, alle Leichenteile beiseite geschafft und wir sind wieder frei. Noch bin ich keine Leiche. Ah, du hast auch überlebt. Die anderen. Nice. Könnt ihr mir helfen, sie zu finden? Jetzt haben wir wenigstens den Chef nochmal getroffen vom Haus der Konstrukte. Den haben wir ja schon mal in der Arena getroffen. Ganz am Anfang von Maldrax aus. Quest beenden. Rettet die Seelen in ein Sammelpfärchen. Okay. Wir müssen die Überlebenden befreien. Ich sehe da gerade, wenn wir da rein, dann machen wir doch das mal ganz kurz. Dann schauen wir, dass wir da mal so viele Leichen wie möglich können retten. So viele Gefangene wie möglich. Ich bin mir noch fasziniert davon, dass wir uns unter einem Leichenberg versteckt haben. So, den ersten haben wir ausgeschaltet. Jetzt hoffe ich, dass wir da gut ankommen. Aber wir müssen wirklich sogar noch Schlüssel sammeln. Also wenn ich das jetzt gesehen habe, von denen kommen wir Schlüssel über. Okay. Hippokos, was haben sie euch angetan? Wieso? Sieht doch noch ganz fresh aus. Er sieht doch noch ganz fresh aus. So er hat einfach ein bisschen Angst. Dann lassen wir ihn doch mal aus dem Käfig raus. Und dann sollte die ganze Sache auch schon wieder besser werden. Let's go. So, die erste haben wir gerettet. Da außen ist noch einer, den wir retten müssen. Da hinten. Ah, komm. Dann töten wir euch halt schnell, wenn ihr da unbedingt wollt, in den Kampf mit dem Schweizer gehen. Das Dümmste, was wir machen können, den lassen wir uns jetzt mal angreifen. So viel Schaden macht er nämlich gar nicht. So, dann tun wir da mal meine Vögel loslassen und dann tun wir dem Leichenhund zeigen, dass das gar nicht gut ist, was er da vorgehabt hat, mir einfach ins Höschen zu beißen, um das ein bisschen Schaden zu machen, den er da ausgewirkt hat, oder? So, den müssen wir wahrscheinlich auch aus dem Weg rum, also wir müssen wahrscheinlich jetzt wirklich grossenteils alles mögliche aus dem Weg rum, was wir können, dass wir da überhaupt das Käfig ankommen. Aber wenigstens haben wir es dann schon mal erledigt. Meine Drachenvolken sind fast kurz davor zu sterben. Also ich kann mal ein bisschen mehr darauf achten. So, jetzt haben sie wieder einigermaßen Leben. Und ich würde sagen, wir probieren jetzt gerade mal... Nein, das ist Chakram! Das ist dumm, ich wollte eigentlich ein Schild aufbauen. Oh Mann! Noch voll verklickt. Ja moin, aber wie es aussieht, hat das Chakram ihm fast schon komplett erledigt. Dann würde ich sagen, aufschließen. Rechts! Das andere rechts! Was, links, rechts? Hä? Könnt ihr die Spitze erreichen? Die Spitze erreichen? Stück nach links! Ah, die sind aufeinander drauf. Und sie sagen, wo er durch muss. What the fuck? So, da haben wir einmal, glaube ich, einen Schlüssel erhalten oder etwas in die Richtung. Jetzt haben wir noch zwei Sachen. Nämlich einmal das hier. Wie sonst ist da noch eine Kugel am Werk, die ihn gegen oben drückt, dass er da nichts mehr machen kann. Der arme Engel. Dann versuchen wir doch das mal abzustellen. So, dann haben wir den gerettet und jetzt fehlt uns noch der da hinten. Das heisst, den tun wir aus dem Weg rum. Der Archon-Soldat. Der Fleischwächter, der. Dafür werden diese Monster bezahlen. Das ist der Feind. So, dann können wir noch looten und dann machen wir da schon das nächste Käfig auf.
Und dann haben wir eigentlich alles erledigt. Oh, da können wir gerade Quest bei dir abgeben. Durchhalten. Du lieber Aspirant, du. Komm, Ich bleib stehen, höre. muss da. Quest beenden. Seid unverständlich. Tötet Dr. Hinwil, Tabultar, Hemeris und Enzier Gavan. Dafür kommen wir ein sehr gutes neues Handgelenk über mit 2 Rüstungen, 1 Beweglichkeit, 3 Ausdauer und 11 Tempo. Auf das Tempo können wir gut gebrauchen, besser als Vielseitigkeit. Darum machen wir doch das mal ganz kurz. Jetzt versuchen wir uns aber da mal durchschleichen. Dann muss es natürlich genau in dem Moment in die Richtung laufen. Es ist immer das Gleiche. Und ich irgendwo durchlaufe, laufen die mir immer entgegen. So mühsam, so mühsam. Genauso wie die. Komm, dann töten wir die. Die Nudeln töten wir, die können wir hier ignorieren. Dafür sind wir jetzt einmal schnell kurz rumgelaufen. Ich brauche ein Ziel. So, wir müssen in die Richtung. Let's go. Ich hoffe, dass wir da jetzt nicht allzu sehr viele Gegner treffen, aber da hinten sieht es aus, als wäre er schon. Greift mich der an, wenn ich da durchlaufe? Der Tabulator Nein, zählt okay. Leichen wie Münzen. Leichen wie Münzen. So ein böser. Du hast gar keine Ahnung, was dort mal in Azeroth los war beim Lich King. Dann ist das ja gar nichts dagegen, ehrlich gesagt. So. Dann tun wir den schnell töten, Drachenfalken noch heilen. Komm, wir markieren den, damit ich genau weiss, wo er ist. Voilà. Das ist ja gar kein Hindernis für uns, der Gegner. So, einsammeln. Jetzt müssen wir noch 2 Sachen machen. Einmal etwas da hinten, aber das sieht aus, als wäre das da in dem Gebäude rein. Dann gehen wir mal schnell ins Gebäude rein schauen. Ich hoffe, die greifen mich wirklich nicht an, wenn ich da einfach durchlaufe. Aber es sieht nicht danach aus, okay. Das heisst, wir versuchen eigentlich da irgendwie rundherum zu laufen, damit mich das Hündchen auch nicht gerade sieht. So, dann sollte das funktionieren, jawohl. Okay. Wir haben da schön vorbeischleichen, Ninja-Technik. Experimentieren mit uns. Dr. Hinwil. Hinwil. Nicht Hinwil, das wäre eine Ortschaft. Sondern Hinwil. Was greift er mich an? Geht's noch? So, dann töten wir den ganz kurz. Drachenfalken. Genug Leben. Auch der Gegner sollte für uns eigentlich kein Problem darstellen. Der nervt mich da, das saure Teil. Aber wir könnten da eigentlich auch Chakra laufen lassen. Weil dann, genau. Zuerst etwas anvisieren. Dann wird die Gegner auch gerade töten. Also den Chakram finde ich noch ziemlich gut, aber für mehrere Gegner gerade. Unerwartetes Resultat. So, und jetzt würde ich mal sagen, dann tun wir da mal das Fleisch wieder einsetzen, weil das ist schon ein mächtigerer Gegner, dass wir da ein gutes Schild aufbauen von 4000. Das ist schon ziemlich gut, wenn wir einmal unser Leben nicht grossartig nachfüllen. Drachenfalken können wir mal heilen auf dem Weg dahinter. Ich Nudel habe den Hund nicht gesehen. Oh Mann. So, dann töten wir den mal ganz kurz und das da müsste der letzte Gegner sein. Okay. Das sollten wir eigentlich gut anbekommen. Dann räumen wir doch den mal noch schnell aus dem Weg. So. Und dann ab zu ihm führen. Versuchen wir da noch unbemerkt bis dorthin laufen. Entzieher Gwan. Ich hoffe, ich spreche es richtig aus. Gwan. Mein lieber Gwan. Da sind wir schon. Deine letzten Stündchen haben geschlagen, der Nudel. Du wirst meine Armee nähren, wenn ich dich erledigt habe. Weil ich komme durch dich XP über und level dadurch viel schneller, als du denkst. So, das war aber jetzt fast der leichteste von allen. Es ist vergehen. Es ist vollbracht. So. Ich muss zu den anderen. So, du haust in dem Fall ab und wir gehen in die Richtung, wo wir unsere Quests abgeben. Da hinten oben, dann versuchen wir da wieder alle plus minus vorbeischleichen. Was machen Sie mit meinen Geschwistern? Ich weiss doch nicht, was sie mit deiner Geschwister machen. Wieso fragst du das mich? All diese Sekutor Mevik, Sally, da bist du. Du lebst noch. Vertrauen. Ich habe gemeint, er ist tot. Okay. Quest beenden. Erreicht ihnen die Hand. Zerstört 10 verkümmerte Animate. Und eine tödliche Ablenkung. 15 Streitkräfte der Kriegsflicker getötet. Und du hast auch noch Quest für uns, und zwar Helft Co. und Koa 6 verlorene Kirianer zu bergen. Machen wir doch lieber mal gerne, dann tun wir aber jetzt gerade mal schnell noch das anziehen. Blutrünstig? Dann kommen wir nämlich 1% mehr Tempo über. 1% ist 1%, besser als gar keiner. So. Warte, die müssen wir töten, aber den ignoriere ich. Was können wir da aufnehmen? Kyrianischer Wurfspeer. Schleudert einen kyrianischen Wurfspeer nach dem aktuellen Ziel und verursacht Arkanschaden. Okay. Probieren wir das mal aus. Oh! One-Hit! Ja, nice. Von denen müssen wir unbedingt mehr sammeln. Wie muss ich das machen? Muss ich jetzt... Nein, verkümmerte Animate zerstört, Kann ich jetzt den nicht retten da? Hallo? Wieso kann ich den nicht retten? Muss doch...
Muss doch 6 von denen retten, nicht? Ich komme nicht so ganz genau drauf. Ah, warte, okay. Ich finde kyrianische Ausrüstung. Vielleicht könnt ihr einen Ja. dieser Motoren reparieren. Okay. Ah, und jetzt kann ich die aufsammeln. Okay. Schwer. Ja, wieso... Ich sag nichts dazu. Ich sag so nichts dazu. Aber das ist mega cool mit diesen Wurfspeer. Wir können da, wie es aussieht, einer nach dem anderen One-Hitten beim Durchlaufen. Aber wir müssen noch irgendetwas zerstören. Verkümmerte Animaten zerstören, das sind die da unten. Okay. Die rühren wir noch einen Wurfspeer an. Gut. Die Wurfspeere sind mega praktisch. Wir mögen das so viel heben. Schwer. Okay. Nicht loslassen! 2 haben sie bis jetzt gut mögen tragen. Die laufen mir da wirklich mit ihrem Tisch jetzt hinten an. Ich würde jetzt mal sagen, why not? Haben wir da keinen Speer mehr? Haben wir da jetzt nicht da? Haben wir noch einen Speer? Den holen wir uns jetzt. Den holen wir uns jetzt. So. Weil jetzt können wir den nämlich abballern mit dem Speer und den anderen können wir sonst noch normal bekämpfen. Aber wenn wir schon die Möglichkeit haben, so Speere benutzen, um Leute one-hitten, dann machen wir doch das. Also blöd gesagt, habe ich einmal den Ausserraum-Quest, einmal Ausserraum und nachher da drinnen. Kann ich nicht... was ist das? 1,5 Millionen. Wir gehen aus dem Weg. Wir gehen aus dem Weg, unbedingt. Oh Jägerli. Der würde mich auch in einem Schluck auffressen. So, den haben wir auch. Mögt ihr noch heben? Koya und Co. Koya und Co. Müsst mal Bescheid geben, wenn ich sie übernehme, dann könnt ihr kämpfen, gell? Ihr Arme. So, das haben wir. Dann tun wir da schon mal daneben. Mögen die so viel lupfen? Ja, dass die mir plötzlich zusammenbrechen und ich müsste das irgendwie anders machen. Ja, das glaube ich. Du bist gerade 3 Engel am Tragen auf einem Tisch und laufst mir hinten an. Warte, haben wir gerade Nummer 4. Schwer. Ja, es wird nicht leichter. Es wird wirklich nicht leichter. Stellt doch mal ganz kurz ab. Die Arme. So, 6 haben wir schon mal. Der zählt eben nicht als... Aber ich hoffe, der greift mich jetzt nicht an. Sammel! 5 von 6. Nicht loslassen! Und da kommt dann der nächste, den wir nehmen können. Schade, dass wir keinen Speer mehr gefunden haben. Aber wir haben da gerade 3 gleichzeitig. Dann tun wir da unseren Chakra mal reinrühren. Vielleicht hilft das einigermaßen. So. Doch gut funktioniert da irgendwie mit meinem Spielskill. Auch wenn er nicht gerade der allerbeste von den Besten ist. So, dann tun wir da mal noch den letzten Engel aufsammeln. Dann haben wir da schon mal die 6 zusammen. Ich könnte sie jetzt eigentlich zurückbringen oder laufen die mir noch weiter? Nein, die laufen mir wirklich weiter hinten an. Ich muss das wahrscheinlich zurückbringen in dem Fall. Dann machen wir doch das. Dann töten wir aber den mal ganz kurz da. Dass wir da mal einen mehr getötet haben. Das heisst, es fehlen nur noch 5. Nur noch 5. Sind ihr noch fit? Mögen ihr noch? Okay, okay. Sie mögen noch. Das heisst, da haben wir fast keinen Gegner mehr. Eigentlich könnten wir uns jetzt um die Gegner da unten kümmern. Dann könnten wir nämlich gerade die Animaten zerstören machen. Wenn die da... Alter! Das ist wirklich schwer, wenn ihr es so abträgt. Könnt doch einfach zu der Basis zurück. Also zu der Basis, zu den anderen zurück. Okay, zerstört sie oder muss ich den kämpfen? Nein, ich muss den kämpfen. Ah, die zählen dann auch als... Nein, die zählen nicht als einer von diesen 15. Okay. Ich muss die separat den töten. Wo sind wir jetzt mit dem Tisch? Jetzt sind sie abgehauen. Okay. Ich muss zuerst etwas Ist ja besser, die Arme. Ist ja besser. Wo ist der Grosse? Dort hinten. Dann müssen wir da schauen, dass wir gerade 2 können. Nein, von denen. Die sind ja nicht allzu stark. So, da haben wir noch einen von diesen Dings. Dann fehlen uns nämlich nur noch 2. Aber die 2 sollten wir eigentlich leicht zusammenbekommen. Als nächstes müssen wir uns wirklich um die Animaten kümmern. Wo ist er? Er läuft gerade da rum. Dann würde ich sagen, wir machen das auf diese Seite und schauen, dass wir gerade wieder einen Zweier verwutschen. So wie da. Okay, wir müssen einfach schauen, dass wir wirklich ein bisschen wegbleiben vom Grossen, sonst haben wir wirklich ein gröberes Problem.
Und mit dem wollte ich mich jetzt wirklich gerade momentan nicht anlegen. Da fühle ich mich ein bisschen zu schwach mit meinen 14'000 Leben. Gegen 1,5 Millionen Leben. Gut, irgendwie würden wir es vielleicht schaffen, wenn er nicht allzu sehr viel Schaden macht, würden wir es wahrscheinlich mit unseren Drachenfalken noch irgendwie anbekommen. Würde ich jetzt einmal behaupten. Das Chakram kann ein bisschen mehr Schaden machen. Hätte jetzt alle 3 gewonnen hätten, dann wäre geil gewesen. Aber es ist noch ziemlich nützlich eigentlich, im Großen und Ganzen. So, da haben wir gerade noch 2 aufs Mal, dann haben wir noch die Quest abgeschlossen. Und dann fehlen uns nur noch 2 von der Streitkräfte. Und überbringt... Ah nein, das ist eine andere Quest, die hat nichts mehr mit da drinnen zu tun, mit der verschollenen Baronin. Sehr gut, dass du uns gerade angreifst, dann können wir uns nämlich gerade mal schnell um dich noch kümmern. Dann fehlt uns nämlich nur noch eine. Ah, komm. Ah, meine Drachenfalken sind tot, ich habe wieder nicht geschaut. Dann tun wir sie doch mal gemütlich wiederbeleben und voilà. So. Ich habe wieder nicht aufgepasst. Oh Mann. So, was fehlt das jetzt? Jetzt fehlt also nur noch eine Streitkraft. Die fischen wir uns irgendwie schnell da durch. Wir könnten... Ah, da haben wir noch so schön gemütlichen Speer. Also das heisst, wir haben das wahrscheinlich... Die Quest souverän, schnell und gut erledigt. Ich würde sagen, wir rühren... Ah, da sind sie wieder mit dem Tisch. Ah, weil wir uns im unteren Bereich wahrscheinlich befunden haben, sind sie schnell weg gewesen. Würde ich sagen, jetzt sammeln wir da noch schnell unsere Beute ein. Und wirklich schauen, dass wir nachher mal unser Inventar irgendwo noch schnell verkaufen können. Und dann versuchen wir darum rumzugehen. Geht's bei euch? Alle sind wieder zurück. Ich muss euch, wie es aussieht, Tag gegen Führer bringen. Okay. Let's go. Einmal bitte in die Richtung. Einmal in die Richtung, das sollte gut funktionieren. Der liegt einfach da umeinander. Ah, der hat nur noch 5 Leben. Ha! Leck, haben wir den Grossbestie mit Gravur erledigt. Lecco mio. So. Was ist das? Reicht ihnen die Hand. Quest beenden, Quest beenden. Und... Wo ist mein Tisch? Ah, das. Jetzt sind sie gerade am Abgehen. Okay. Haben die Arme doch müssen nicht mehr weitertragen. Das ist doch lieb von ihnen. Dann haben wir die Quest auch erledigt. Dann kommst du die nächste. Finde den Weg an der Seelenbarriere vorbei. Annehmen. Lass mich durch. Lass mich durch. Kann man sich hinklicken. Okay. Wir müssen durchhalten. Wie würdet ihr die Barriere durchbrechen? Hippokese hat unter den gefallenen Kyrianern einen Prätor gefunden und ihn repariert. Da dieser keine Seelen besitzt, sollte er die Barriere durchqueren können. Unter eurer Führung könnte er die Verteidigung ausschalten und so den Weg freimachen. Okay, wie muss ich das jetzt machen? Ah, geborgener Prätor. Ihr müsst unbedingt einer Anweisung folgen. Hä? Okay. Ah, weil das eine Seelenbarriere ist und ohne Seelenbarriere-Dings können wir einfach da durchlaufen. Mit dem Schild funktioniert das gut. Okay, da sind wir. Also bis jetzt sind wir gut durchgekommen, auch wenig Leben. 1000 Leben. Aber das Schild hat dann, wie es aussieht, gut geholfen. Und das da noch. Abschirmgerät deaktiviert. Das ist ein Abschirmgerät. So eins will jeder daheim. Kommt niemand mehr durch die Tür durch mit Seelen bei mir daheim. Du, hey. Das ist meine Ruhe. So, Sektor Marfix. Aber wir würden so viel Crit verlieren. Wir überlegen es uns. Wir überlegen es uns. Das wäre schon praktisch, aber Crit weg. Besiegt Jorex den Fleischformer und seinen ersten Lehrling Malkritz. Ich gehe davon aus, das sind die da vorne am Schnurren waren. Okay, let's go. Haben die viel Leben? Wer hat mehr? Der hat weniger. Also das heisst, wir gehen zuerst auf den Lehrling. Und einfach schauen, dass meine Drachenvolk überleben. Dann sollte das eigentlich auch wieder kein Problem sein. So, erste Lüli tot. Dann kommt jetzt mal der nächste dran. Ah, die Spade unterbrochen. Ja, der ist, ich habe mir aber gedacht, der FC wird wahrscheinlich gescheiter sein, damit weniger leben. Und der sollte jetzt eigentlich auch kein Problem darstellen. Seelenverschmolzener Konstrukt untersucht. Okay, untersuchen. Und jetzt vernichten wir ihr Lieblingsprojekt. Wartet! Tut ihm nichts! Ja, warte, wenn wir es jetzt nicht... Hä? Okay. Kämpfen
Seite Quiz an beenden. Seite. Wir haben eine neue Brust bekommen. Die schauen wir uns nachher nochmal an. Übernimmt die Kontrolle über das seelenverschmolzene Konstrukt und entkommt dem Haus der Gebt Konstrukte. ihr Vertraut auf den Rest meiner Okay, Kurianer. let's go. Kontrollieren. Uns in Sicherheit. Welch eine Macht. Ah, was? Ihren Baron töten. Schlägt das Ziel zweimal, verursacht jeweils körperlichen Schaden, Und meine fügt allen Gegnern vor gefallenen Freunde dem recht. Zauber den Heiligschaden zu und heilt die Zauberer 5 Sekunden lang alle 1 Sekunde um 10% des maximalen Gesundheit. Also mit dem würden wir unser Leben. Zuerst, jetzt müssen wir töten. Ich hatte gemeint, wir müssen einfach da rauslaufen. Ich hatte es da nicht. Okay. Ja, der macht schon nice Schaden. Also wir haben etwas zum Heilen, wir haben etwas zum Schaden machen. So, komm, Boxy weg. Nice. Wir haben schon 22%. Oh, falscher Knopf. Nein, nein, das wollte ich aber noch nicht. Das wollte ich jetzt da hinten einsetzen. Oh Mann. Das wollte ich jetzt genau da in die Gruppen einsetzen. Aber gehen wir einfach mal rein. Ich glaube, wir sind da genug stark, um da einfach mal aufräumen, alles was so im Weg kommt. Aber bis dafür kommt es nicht, he? Schade. Also dann auch noch eine geringe Distanz. So. Also blöd gesagt, benutzen wir jetzt ihre Erfindung oder ihr Konstrukt gegen sie selber. Aber ich würde sagen, die ziehen wir jetzt mit da vorne. Dann laufen wir nämlich einmal da durch. So, eigentlich können wir da wirklich ein bisschen so machen. Und dann können wir eigentlich so viel wie möglich aufs Mal nehmen. Und jetzt sollten wir, glaube ich, unbedingt mal uns mal wieder heilen. Okay, bis jetzt... Ah, haben wir das schon erledigt? Wir haben schon erledigt. Jetzt müssen wir Baron Hallis getötet. Wo ist denn Baron Hallis? Jetzt würde ich gerne gegen den kämpfen. Ah, das ist gerade der. Ah, das ist gerade der. Ja, moin. Dann töten wir schnell die da. Dann würde ich sagen, dann füllen wir... Aber jetzt hat er weniger Leben. Nur 100'000. Vorher hat er irgendwie etwas mit über 1 Million gehabt. Jetzt hat er nur 100'000. Okay. Dann würde ich sagen, dann töten wir doch mal da schnell den Baronin Hallis. Die fehlgeleiteten Leichen. Jetzt ernte ich eure Teile. So. Gut, er haltet etwas aus. Aber ich glaube, allein mit unserer Heilung und wie wir da gut Schaden reinboxen. Also gut, wir haben noch 57'000, also bis jetzt 20'000 gemacht, wir haben ihm schon die Hälfte vom Leben abgezogen. Ich glaube, das wird jetzt kein grösseres Problem darstellen. Komm, jetzt überraschen wir ihn noch mit unserer Wunderheilung. Um am Baron Hallis von der Konstrukte zeigen, dass da kein Platz mehr für ihn ist. Kann ich das eigentlich auch einsetzen? Nein, das kann ich nicht einsetzen. Okay. Das wird mir einfach nur angezeigt. So, ich glaube, das sind die letzten Hiebe und erledigt. Das heisst, der Konstrukt entkommen. Wo muss ich denn da durch? Ah, die Richtung. Okay, einfach einmal durchlaufen. Let's go! Einfach einmal durch, komm. Lass dich nicht aufhalten von denen. Oh, komm, dann boxen wir die halt auch noch schnell weg. Wenn die da unbedingt in den Ring steigen mit uns. So, jetzt nervt es nämlich nicht mehr. Jetzt nervt es nämlich nicht mehr. Ciao zusammen. Wir verlassen jetzt das Haus von den Konstrukten. Los geht's. Ich finde es auch geil, wie wir da oben drauf hocken, alle zusammen. Aber irgendwie trotzdem, wir müssen da Befehl abgeben zu dem Typ. Zu einem seelenverschmolzenen Konstrukt. Auf den Hügel! Okay, jetzt muss ich nichts mehr machen. Ah, okay. Ab auf den Hügel! Kann ich den behalten? Wenn ich den behalten könnte, das Leben im WoW wäre einiges leichter. Aber wie es aussieht, ist das nicht so der Fall. Okay, jetzt haben wir einen neuen Flugpunkt, den wir gerade noch freischalten. Und das ist Rune der Macht. Öffnen. Ah! Wir können nochmal ein Ding über. Nochmal ein Siegel für den Sitz von Primus. Nice! Nice, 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 nice. Ich spüre So, Quiz beenden. in der Luft. Und du schickst mich wahrscheinlich wieder ermächtigt Rune der Macht im Sitz des Primus. Annehmen. Können wir gerade ein bisschen da fliegen? Ich glaube, das ist das nächste, was wir machen können. Oder das?
Dann gehen wir bis da hin, fliegen wir mal bis da oben. Dann kommen wir gerade direkt zum Sitz von Primus, dann öffnen wir das nächste Siegel und dann fehlen uns, glaube ich, nur noch 2. Dann haben wir 3 von 2. Jetzt haben wir 3. Das ist, glaube ich, das dritte Siegel, das wir jetzt haben, wenn wir mich nicht täuschen. Und jetzt sind wir eigentlich schon kurz davor, den Sitz von Primus zu öffnen. Und kurz davor, Level 56 zu erreichen. Nice. Und wir haben noch 2 Welten vor uns. Also wir sind jetzt wirklich Erste. Die zweite Bastion haben wir ja abgeschlossen. Wir sind jetzt in Maldraxxus. Nachher fehlt noch Revendreth und Ardenwald. Also wir sind eigentlich ziemlich gut dran. Wir sind wirklich ziemlich gut dran. Ich habe einfach ein bisschen befürchtet, dass wir wirklich die Level 60 erreichen, bevor wir überhaupt alles abgeschlossen haben. Aber ich bin mir überlegt, ob ich wirklich einfach alle Questreihen von allen 4 erledige und nachher eigentlich dann so sagen, wir haben das Ziel vom Let's Play erreicht. Weil das Ziel vom Let's Play war, einen Charakter bis Max-Level aufzuziehen. Dann ist ja das Shadowland-Patch gekommen, also dort haben wir ja noch bis 120 gezogen, jetzt sind wir bis Level 60. In den Schattenlanden, und jetzt würde ich sagen, jetzt questen wir einfach komplett Schattenlanden einmal durch. Und so haben wir dann eigentlich das Let's Play beendet, indem wir gesagt haben, hey, wir haben Schattenlanden durchgezogen, wir haben einen Charakter auf Max gezogen. Und wenn ich dann bald irgendwann mal würde anfangen livestreamen, können wir dann nämlich immer wieder mal am Jäger weitermachen, anfangen Equip farmen und so weiter. Dass ich das dann nicht mehr in einem Let's Play mache, sondern dann sagen, hey, ich mache das dann in einem Livestream. Weil sobald ich dann eigentlich gezügelt bin, sollte Livestreamen möglich sein. Und, nein, da müssen wir nicht rauf. Sollte eigentlich Livestreamen möglich sein und dann bin ich eigentlich mega froh darum. Dann können wir eben sagen, dass ich vielleicht mal 1 bis 2 Mal in der Woche anfange zu streamen. So um gute Zeiten, da kann man ja auch miteinander schauen, was für alle am besten geht. Oder für die Leute, die wollen mitschauen oder überhaupt Leute irgendwie einschalten. Aber das sehen wir ja dann. Ich habe mega Freude an dem, ich habe mega Spaß am Let's Playen, am Videos machen und so weiter. Und darum lasse ich mir das auch nicht nehmen. Also, wenn ich nur schon wenigstens einer Person ein Lächeln ins Gesicht zaubern oder wenigstens ein bisschen Zeit kann überbrücken in der Quarantäne, wenn er daheim im Bett liegt und vielleicht denkt, oh komm, ich schaue dem Löli jetzt beim Let's Play zu, dann habe ich doch dann nämlich schlussendlich schon Freude. So, da oben hätten wir nochmal eine Quest. Ich glaube, da bin ich schon mal vorbeigelaufen, gell? Flugwache, jawohl. Okay, ab zum Sitz vom Primus. Die Prozedur kennen wir ja schon. Einmal aufs Kreisel draufstehen, uns resonieren, dann kommt wahrscheinlich wieder ein «Oh, Jeppe». Natürlich. Darf natürlich nicht fehlen. Nummer 3. Da waren es nur noch 2. Das hätten wir eigentlich noch gut anbekommen. Aber ich persönlich würde sagen, Quest beenden, Haus der Konstrukte abgeschlossen. Und ich persönlich würde sagen, das nächste Siegel, das farmen wir uns in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, Runde World of Warcraft mit einem Schweizer. Danke mal fürs Einschalten, ich hoffe, es hat Spass gemacht. Daumen nicht vergessen, ein Abo, wenn es euch gefallen hat. Einen Kommentar, wenn ihr irgendwelche Hinweise oder Tipps habt oder sagt, hey, schau, beim Jäger mach doch mal besser lieber das oder das. Weil ich bin mir da immer noch ein bisschen unsicher mit dem Talentbaum, ob ich da noch vielleicht irgendetwas ändern soll. Aber ich danke vielmals und wünsche allen einen wunderschönen guten Morgen, Mittag, Abend und ciao!